Der Klang ihres Herzens wirkt als natürliches Beruhigungsmittel. Er verbindet sich mit diesem Lebensrhythmus wie ein Welpe mit den Geräuschen des Körpers seiner Mutter, es ist instinktiv, es ist affektiv, es ist beruhigend. Darüber hinaus zeigt die Position auf ihrer Brust auch, dass er so nah wie möglich bei ihnen sein möchte, buchstäblich an ihrem Körper, um ihren Atem, ihre Wärme, ihren Geruch aufzunehmen. Es ist, als würde er ohne Worte sagen, dass es keinen besseren Ort auf der Welt gibt als genau diesen Ort, an dem sein Herz schlägt. Diese